Ja, auch dieses Jahr gibt's wieder unsere Tour de Weihnachtsmarkt und diesmal sind wir hier am Weißen Stein in Hellental gestartet. Hallo zusammen! Heute geht's zum Weißen Stein und zwar findet da ein Wohnmobil-Flohmarkt/Weihnachtsmarkt statt. Wir sind schon gespannt und hoffen, euch wird's gefallen. Krausi fährt. Ja. Ich glaube, du hättest gerade ausfahren können. Kannst mal an deinen Gegenpunkt. Ach so. In 300 Metern schräg rechts abbiegen, dann haben Sie Ihr Ziel erreicht. Schieben so ein Wohnmobil? Drehen die Reifen durch bei dem oder was? Anscheinend. Wow. Am ersten Abend sind wir schon mal rumgegangen und es war alles so wunderschön beleuchtet. Ein bisschen haben wir dann unseren Vagabund auch noch mit einer Lichterkette versehen, aber die anderen haben richtig super aufgefahren. Aber seht selbst. Nachdem wir am Abend mit einigen anderen YouTube-Kollegen noch ordentlich gezaubert hatten, habe ich dann früh am nächsten Morgen erstmal ein Käffchen gekocht und dann bin ich erstmal mit der Wutz die Gegend erkunden gewesen. Ja, guten Morgen, ihr Lieben. Schöne Grüße vom Wohnmobilhafen Weißenstein. Hier startet heute der Weihnachtsmarkt/Flohmarkt. Wutzi und ich sind schon relativ früh aufgestanden. Es ist wahnsinnig frostig und kalt draußen. Unsere Dieselheizung läuft, Gott sei Dank. Die möchte ich auch um nichts vermissen. Die ist einfach ein Träumchen. Kaffee haben wir getrunken und dann sind die Wutzi und ich schon mal los zur ersten Hunderunde. Ja, frostig ist es, weihnachtlich, ne? Und die ganzen anderen Camper, die hier stehen, die haben schon richtig schöne Buden aufgebaut, weihnachtlich geschmückt, die Buden und die Mobile. Auch der Vagabund hat eine schöne kleine Lichterkette von uns dran bekommen. Und ja, wir sind wahnsinnig gespannt, wie es nachher so weitergeht, was es hier alles zu gucken gibt. Und wir werden euch natürlich mitnehmen. Bleibt dabei und seid gespannt. Wutzi und ich drehen jetzt noch weiter unsere Runde. So, der Markus, der geht jetzt für uns da rauf. Ich schaffe das ja nicht. Ich kann das ja nicht, wenn die Stufen durchsichtig sind. Friere ich ja fest. Und dann macht er für uns Bilder von oben. Eigentlich wollten wir ja auch das Libellchen nochmal starten lassen. Unsere Akkus hatten im Vagabund halt noch 3 Punkte gehabt. Und bei der Eiseskälte draußen beim Starten haben alle 3 Akkus nur noch einen Punkt gezeigt und uns dann den Start verweigert. Aber wie gesagt, der Markus hat von oben schöne Aufnahmen gemacht.
Hier ist auch eine Grillhütte. Hast du gesagt, der läuft in Schlüpper rum? Aber dann habe ich gedacht, ja, der hat so eine bei mir klingelt es. Ach, schon wieder. Oh, und hier gab es so total tolle Sachen. Da habe ich dem Markus noch eine Kniftenbox aus der Tasche geleiert. Die kriege ich zu Nikolaus. Muss ich aber schon wieder vergessen, ne? Und was hast du verkauft? Auf jeden Fall. Damit ich weiß, wo ich war. Aber siehst du, hast schon eine Warnmeldung. Was hast du denn? Ja, schon Ach, wieder. du hast eine billige Karte gekauft. Halber, ne? Ein halber Ring im Moment. Halber Ring Flünn geht immer. Ja, und da sind wir schon wieder am Ende unseres kleinen Videos angekommen. Wir hoffen, ihr hattet viel Spaß dabei. Und wir können nur sagen, es war ein wunderschöner Markt. Wir haben viele schöne Gespräche geführt, viele neue Leute kennengelernt, die total nett waren. Viele alte Bekannte wieder getroffen. Und ich finde, das war ein ganz gelungener Weihnachtsmarkt, den die Petra da vom Weißen Stein auf die Beine gestellt hat. Und wenn das nächstes Jahr nochmal stattfindet, kann ich jedem nur raten, da auch wirklich hinzufahren. Also, bei uns ist jetzt schon hier der Schwenk, wie wir bei uns nach Hause eintreffen, Richtung Heimat. Sind gleich da, also sage ich, macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Ciao!